Woche später. Los, los, Skelette! Eure Scheißhäuser putzen sich nicht von allein! Ja, riesen Beat gemacht, Alter. Man da ein sick Look, oder was? Was ist mit dir? Ja, okay, ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Aber dem würde ich gerne eine verpassen. Nein, der ist mit mir, der ist ein Kumpel. Ja. Wo durch? Erzähl mal. Die Schiene muss ich jetzt echt putzen. Okay. Nochmal eine Wache, warum auch immer. Der bewacht da, dass da keine Ratten nicht durchlaufen. Nochmal einer, warum nicht? Hoi. Ah, du bist also die neue Putzfrau, hä? Ja, genau, die bin ich. Okay. Geht's noch? Hey, trenne deine Scheiße woanders. Natürlich muss ich immer WCs putzen, oder? Ist ja logisch gewesen. Leg los, hier will ich's blitzsauber haben, und zwar blitzschnell. Mach die zwei Hey! Pisswasser sauber. Haltet jetzt die Klappe, und zwar alle! Tu dir die Fresse, Mann. Lecker. Jo. Spannend, spannend. 10 Stunden da jetzt am WC putzen. Das ist Leben, das ist Leben. Ah, es ist Stand die 2, das heißt, ich muss nur noch da. Ja. Wo hängt's, Mann? Putz weiter, sonst setzt was. Ist das dein Ernst, Alter? Nein, ich grad putzt, Mann. Gib ihm mal eine, Mann. Fühlt das sich krass, wenn er drauf bist, Alter. Hey, das ist immer noch voller Dreck. Putz das nochmal. Ist das dein Ernst? Ah. Da hinten ist jemand, hä? Da ist aber, glaub ich, auch noch ein Polizist, also ein Wächter. Fertig geputzt, oder? Das lange, Alter. Schieß auf das hier. Okay, das reicht. Jetzt darfst du mit dem restlichen Kropfzeug unter die Dusche gehen. Vorwärts. Danke. Okay, Skaletta. Klamotten runter und ab unter die Dusche, wenn ich bitten darf. Gern, wenn du das möchtest. Hallo Jungs, hallo Jungs. Wo kann ich gehen? Da wahrscheinlich. Ja. Spannend, oder? Spannend. Hoi. Na? Wieso dauert das so lang? Bewegt eure Ärsche. Hey, Frankie. Wir haben hier noch eine Kleinigkeit unter Männern zu erledigen. Geh raus und rauch mal eine Kippe. Geht klar. Amüsiert euch gut, ihr perversen Säcke. Was wär's nun mal? Ein Fettsack, Mann. Oh. Sind anscheinend mehrere, ja? Ich find deine Narben ziemlich aufregend, mein Hübscher. Woher hast du die? Tut mir leid, Schwuchtel. Du hast dir den falschen Arsch ausgesucht. Wir können's auf die sanfte Tour machen. Oder auf die harte Tour. Such's dir aus. Ich geb dir einen Rat. Fick lieber deine Knastschwester. Oder noch besser. Fick dich selbst. Okay. Ich mag's sowieso lieber hart. Ja, dann komm da an, Mann. Was ist mit dir? Jetzt steigt eine Party. Ja, jetzt steigt echt eine Party, komm. Jetzt bin ich geübt, Alter. Im Knast wird anscheinend nur schlängeln. Der kann kämpfen, ja. Einer weniger. Wir schauen noch, ja. Den Fall schon, hä? Oh. Oh, der ist ein bisschen fitter, hä? Der Fettsack hat nicht können. Oh, Bruder. Jetzt lass dich mal treffen, Mann. Da, das zu schnell für dich, hä? Jetzt noch K.O., Mann. Was? Hey! Moment! Was zum Teufel geht hier ab? Ja. Und wo ist Frank? Ja, jetzt bin ich wieder am Arsch, oder? Genau. Genau. Rein mit dir. Du kennst das ja. Oh, und das ist heute für dich gekommen. Wirf mal einen Blick drauf. Könnte wichtig sein. Nein, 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 nein! Dreck! Mama war gestorben, während Francesca mich besuchte. Statt für einen guten Arzt und ein Hochzeitsgeschenk ging jeder Penny, den ich besaß, für die Beerdigung drauf. Mr. Galanti will dich sprechen. Komm mit. Schön, dich zu sehen. Was ist passiert? Die Iren wollten ihre Chancen verbessern. Ein paar von ihnen haben Pepe gestern aufgelauert. Das waren mehr als nur ein paar. Wir sollten ihm diese Scheiße nicht durchgehen lassen. Was habt ihr denn vor? Pepe hat sich was ausgedacht. O'Neill trainiert gerade. Und zwar mutterseelenallein, hinten bei den Hanteln. Keine Wachen, weit und breit. Prügel die Scheiße aus ihm raus. Brich ihm ein paar Knochen, wie sie es bei mir gemacht haben. Alles klar? Ja, alles klar. Na dann, komm mit. Hals- und Beinbruch. Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Ich stehe hier Schmiere. Wenn Wärter kommt, gebe ich laut. Okay. Dann los, zeig's ihm. Der Pepe ist anscheinend doch ein guter. Aha, gar Hey, nicht O'Neill. getraut. Ich habe ein Wörtchen mit dir zu reden. Das trifft sich gut. Ich mit dir auch. Komm her, Tussi! Tschüss. Bruder, aggressiv heute, hä? Fester! Ja, Alter. Reicht's dir? Ganz nett, Tussi. Von wegen? Alter. Steh auf. Ich bin noch nicht fertig. Ey, jetzt habe ich dich genommen, Alter. Hä? Nein. Boah. Keine Wärter da. Oh, what the fuck, man. Der ist schon stark, Mann. Da habe ich dich, hä? Aber er taumelt immer noch nicht. Oh, Meine jetzt. Ma hat mich schlimm. Ja, deine Ma hätte ich öfters mal verprügelt anscheinend, sonst wärst du nicht so behindert. Mehr hast du nicht drauf? Jetzt gebe ich dir den Rest. Da haben wir's, hä? Da haben wir's. Scheiße, bist du aus Beton? Musst du dich schon mehr ins Zeug legen, Süße. Next round, hä? Next round. Diesmal reite ich dir. Und du reitest gar nicht, Kollege. Du kannst in der Dusche den anderen reiten, wenn du willst. Nochmal, du Knirps. Ah, da, ein Fuß und ich bin weg, Mann. Ein Fuß und ich bin weg. Ja, ich bin weg. Du wurdest getötet sogar, Alter. Komm her, Tussi! Ja, Von wegen. Nochmal, du Knirps. Alter, Mann. Alter, chill doch mal. Diesmal sind keine Wärter da, die dir helfen können. Ey, du Hund, Alter, direkt. Nochmal. Fester. Alter, ich bin so schlecht, Mann. Jetzt gebe ich dir den Rest. Alter, was ist denn da los? Du hattest getötet, schon wieder. Ich hätte vielleicht noch zuerst sollen gehen trainieren gehen, Mann. Was ist denn da los? Ja, dritter Versuch. Tussi! Das Mal schaffe ich es aber. Ich mal einfach zuschlagen, wenn er es am wenigsten erwartet. Und zwar, wenn er die große Diesmal sind Schläge keine macht. Wärter da, die dir helfen könnten. Wenn er die große Schläge macht. Wenn er richtig ausholt. Komm. Hol aus. Hol mal aus. Ja, ist Gebe ich dir den okay. Rest. Alter! Willst du mich verarschen? Einmal ausweichen und Von dann. wegen. Diesmal reite ich dir härtere Tour. Alter, jetzt gebe ich ihm. Nochmal, du Knirps. Nochmal. Fester. Ganz nett, Tussi. Was ist mit Deine dir? Ma hat mich schlimmer verwirrt. Mehr hast du nicht drauf? So, Round 1 ist fertig, jetzt kommt die nächste. Scheiße, bist du aus Beton? Musst du dich schon mehr ins Zeug legen, Süßer. Süßer sagt er mir, hä? Komm da hin. Na, Reicht's? Leg mich noch lacht, der Hure Wichser, Mann. Ja, jetzt habe ich ihn, jetzt habe ich ihn. Nein, ich habe ihn doch nicht. Ah, ich fusch und ich bin weg. Ja, ich bin weg. Oh mein Gott. Ah, Mann. Ob ich das heute noch schaffe? Keiner weiß. Komm her, Tussi! Ja, ich bin da. Von wegen. Ich bin da. Nochmal, du Knirps. Komm her, Tussi. Ja, der erste Schlag hat ihn natürlich. Oh, und jetzt komm ich zurück. Jetzt kommt. Ey, mein Gott! Gibt's so ein Tutorial, wie man den Fight schaffen kann? Oder soll ich auf YouTube suchen gehen? Diesmal Gibt's ja irgendwelche ganz nett, Cheatcodes? Tussi. Deine Ma hat mich schlimmer vermöbelt. Okay. Jetzt habe ich wenigstens mehr Leben wie vorher. Scheiße, ist das Beton? Scheiße, bist du aus Beton? Musst du dich schon mehr ins Zeug legen, Süßer. Okay, Süßer. Komm, probier, schlag mich. Okay, ich habe mehr Leben wie vorher auf jeden Fall. Na, da kriegst du zurück, Kollege. Na, direkt hinten drin. Soll man mit der Konterattacke. Oh mein, oh mein! Reicht's dir? Oh, jetzt. Mehr hast komm. du nicht drauf? Oh mein. Diesmal reite ich dir. Habe ich es geschafft? Habe ich es geschafft? Ich glaube nicht. Hey, willst du mich verarschen? Ich bin ja nicht tot gewesen. Komm her, Tussi! What the fuck? Wo schaust du? Diesmal sind keine Alter, das Spiel ist doch korrupt. Das Spiel ist korrupt, Kollege. Das Spiel ist korrupt. Nochmal. Fester. Jetzt gebe ich dir den Rest. Ja, komm. Von wegen. Ganz nett, Tussi. Nochmal, du Knirps. Diesmal reite ich dir härtere. Komm. Deine Ma hat mich schlimmer. Komm. Hast du nicht drauf? Ja, aber wie viel willst du noch kassieren? Natürlich. Setze K.O.-Schläge ein. Ja, da. Ja, aber vorhin ist es doch geschafft, Karl. Da kannst du mir nichts erzählen. Scheiße, bist du aus Beton? Musst du dich schon mehr ins Zeug legen, Süßer.